ja morgen leute es ist kalt hier im wald schuppen aber trotzdem schön der himmel ist bedeckt aber oben drüber ist der blau ich weiß das jetzt heute nein ich weiß es schon länger also meine ganze familie hat blaue augen also jetzt die familie von jetzt von heute unsere beiden sie haben katzen haben blaue augen liebe hündin lupper hat ein blaues auge das andere ist braun das ist vom vater das blaue hat es aber von der mutter meine wunderschöne frau astrid hat blaue augen und ich bin der einzige der kann hat deswegen habe ich auch nichts zu sagen die kommen alle zuvor aber egal ich liebe die alle und das ist meine familie jetzt und schon seit langem und mit der geht es mir sehr gut und um mich bei meinen blauäugigen familienmitgliedern zu bedanken und ihnen meine liebe zu zeigen ist mein lied eingefallen wie wird das wohl heißen 18 Blue eyes, like a deep blue sea, on a blue blue day, blue eyes, baby's got blue eyes. When the morning comes, I'll be far away, and I say, blue eyes holding back the tears, holding back the pain. Blue eyes, and she's alone again. Stimmt ja gar nicht, wir sind ja gar nicht alleine. Blue eyes, baby's got blue eyes. Like a clear blue sky, watching over me. Blue eyes, who I love, blue eyes. When I'm by her side, where I long to be. I was here, blue eyes laughing in the sun, laughing in the rain. Baby's got blue eyes. And I'm home And I'm home again Laughing in the rain Baby's got blue eyes And I'm home Yeah, I'm home again Yeah, I'm home again Und ich zeige euch noch ein paar Bilder Und zwar Ja, Familie Schaut mal, das kann man sehen Ich mach das mal auf Also, na Wo? Ah, pass auf Erstmal hier Wiedersehen Das ist der Louis Da haben wir ihn gewogen damals Das macht man ja mit Babys so, ne? So Und Wollen wir die Lilly Da haben wir die Lilly Da ist die Lilly Also, da waren die noch ganz klein Also, irgendwie zwei Monate oder drei Oder so Wenn überhaupt Noch gar nicht So Was haben wir denn noch? Ach, natürlich Unsere schöne Lupe Und zwar Guck mal Da ist die noch ganz klein Ein paar Wochen alt Ist die nicht süß Da war die noch ganz schwarz Und Da ist es ein bisschen älter Im Schnee Und Hier Haben wir auch mehr Haben wir auch den blauen Himmel Neben dem blauen Auge Und Haben wir noch eins von Lupe Ich kann ja gar nicht Oh Ja Hier ist Lupe Mit meiner wunderschönen Frau Astrid Das ist der Grund Warum ich überhaupt im Sofa schlafen muss Ne Das ist so Weil ich schnarche Deswegen Dann darf Lupe halt im Bett sein So Und hier ist meine wunderschöne Frau Astrid Hallo Baby Ich liebe dich Dann waren wir auch am Meer Passt alles zusammen Klamotten Schal Himmel Meer Alles blau Und die Augen meiner Frau Ja So Ich glaube das war es heute Beim Singen Ich höre mir das jetzt mal an Ob ich das Naja Einigermaßen gesungen habe Ich habe ja mal den Text vergessen Wer da so schwierig ist So Ich wünsche euch trotzdem Trotz der Wolken Einen Einen sonnigen Himmel Einen blauen Himmel Ne Ihr wisst ja oben drüber Über den Wolken ist es blau Und da scheint die Sonne Und da begeben wir uns heute hin Macht es gut